... vergessen haben. Habt ihr nicht so mal gehört? Gut, dann, ich muss weg, ne? Schmeißt mich runter, Olga. Meine Olga. Nein, Schatzi, wir haben mal eins vergessen. Pass mal auf, hier unten steht eine. Simone heißt die Dame. Die hat ja mit 10 Jahren eine Rose bei deinem Konzert. Komm drauf, Simone. Simone, komm, guck mal, die weinten schon. Weil sie mit 10 Jahren, die sind ja schon mit deinem Brust, nicht bei einem. ... trafiziert haben. Ja? Ja. Das ist doch noch gar nichts, Simone. Du junger Hupfer. Ein Applaus. Welches Poster war das? Nein, super. Ganzes Zimmerworte. Wirklich? Das hat sich aber geendet. Ja. Und wer hängt jetzt da? Dein...